Wenn ich meine Teefe fährt yellow, wenn ich sie achtet. Nein. Einfach so viel Maschinen der Shit zu probieren, Leute. Süßes Kraten, watch out, Red. Ich riskiere jetzt viel, Pasta-Carbonara zu essen. Ich bin mir nicht sicher, ob das so schlecht ist für die Zähne. Es ist hart für meine Teefe. Wenn ich meine Teefe fährt yellow, wenn ich sie achtet. Nein. Ich habe so schweine Teefe. Du hast schweine Teefe? Ja, ja, ja. Ich hatte es gestern. Ich kann nicht alles yellow essen. Ich denke, es ist zu yellow.